Hallo, ich freue mich, dass du da bist. Ich bin Susanne. Die Bedeutung von Adjektiven können wir mit bestimmten Zusammensetzungen verstärken und genau das ist mein Thema heute. Auf einen Blick stelle ich dir erst einmal alle Adjektive vor, die ich heute in dem Video verstärken möchte. Hier sind sie. Wie kann ich die Bedeutung dieser 22 Adjektive verstärken? Ich lese all diese Adjektive vor. Wir beginnen mit Nummer 1: faul, egal, elend, fest, kalt, ehrlich, süß, schwanger, wach, rot, böse, lang, hart, gefährlich, hoch, grün, hübsch, groß, rein, fremd, traurig, müde. Also wie gesagt, wir werden heute die Bedeutung dieser Adjektive gemeinsam verstärken durch Zusammensetzungen. Und wirklich interessant ist, dass durch diese Zusammensetzungen einige oder sogar viele dieser Adjektive einen ganz umgangssprachlichen Charakter erhalten. Die Zusammensetzungen können sein Adjektiv und Adjektiv, wie zum Beispiel das Wort tief traurig, oder Nomen und Adjektiv, wie zum Beispiel das Wort haushoch, oder Verb und Adjektiv, wie zum Beispiel das Verb stinksauer. Natürlich wirst du diese Adjektive und diese Verstärkungen heute auch in diesem Video vorgestellt bekommen. Und ja, die Verstärkung von den Adjektiven, die steht immer am Anfang des Wortes. Und natürlich müssen auch diese zusammengesetzten Adjektive ganz normal dekliniert werden im Satz, wenn sie vor einem Nomen stehen. Und die zusammengesetzten Adjektive werden zusammengeschrieben. Es gibt unglaublich viele von diesen zusammengesetzten Adjektiven und die ermöglichen es uns haargenau auszudrücken, ein emotionales Gefühl zu vermitteln und auch etwas anschaulich darzustellen. Ja, also wenn ich sage, ich bin traurig, dann bin ich traurig. Sage ich aber, ich bin tief traurig, dann bin ich sehr, sehr traurig. Los geht's mit den 22 Adjektiven und den Verstärkungen, die ich heute für dich ausgesucht habe. Felsenfest. Fest ist das Adjektiv und die Verstärkung ist Felsen, in dem Falle ein Nomen der Felsen. Schauen wir doch mal auf ein Beispiel. Ich bin felsenfest davon überzeugt, dass mir das gelingen wird. Das heißt, ich habe keinerlei Zweifel. Ich weiß es zu 100%, dass mir das gelingen wird. Ich bin felsenfest davon überzeugt. Nummer 2, stinkfaul. Hier ist ein Beispiel. Er hat die Prüfung nicht bestanden. Kein Wunder, er war ja auch stinkfaul. Er war fauler als faul, er hat sich überhaupt nicht auf die Prüfung vorbereitet, er hat nichts für die Prüfung getan, er war stinkfaul. Nummer 3, hochschwanger. Eine Frau, die sich im letzten Stadium der Schwangerschaft befindet, also im 8. oder im 9. Monat, ist hochschwanger. Nummer 4, bitterkalt. Gestern waren es -10 Grad, es war bitterkalt. Wenn es bitterkalt ist, dann fühlen wir förmlich die Kälte in unsere Knochen hineinkriechen und es ist nicht mehr angenehm kalt, es ist bitterkalt. Wir haben ein paar Varianten im umgangssprachlichen Raum. Wir sagen arschkalt oder saukalt. Und wenn du dich etwas vornehmer ausdrücken möchtest, dann sage einfach bitterkalt. Hier ist die Zusammensetzung Nummer 5
grundehrlich. Zum Beispiel, ich mag diesen Menschen sehr, er ist grundehrlich. Und das bedeutet, er kann einfach nicht lügen, er ist vertrauenswürdig, er ist offen und von Grund auf ehrlich. Nächstes Beispiel, Nummer 6, tieftraurig. Als ihre Katze überfahren worden ist, war sie tieftraurig. Und tieftraurig bedeutet, die Traurigkeit ging tief. Sie hat gar getrauert und sie war todtraurig. Hier haben wir eine weitere Variante, tieftraurig oder todtraurig. Also sehr, sehr traurig. Nummer 7, Giftgrün. Gestern im Wald am Bach habe ich einen giftgrünen Frosch gesehen. Giftgrün bedeutet die Farbe, die grüne Farbe war grell und stark und auffallend. Ich habe einen giftgrünen Frosch gesehen. Nummer 8, haushoch. Beim Schachspielen war sie mir haushoch überlegen. Das heißt, ich hatte keine Chance zu gewinnen und jedes Mal hat sie haushoch gewonnen. Das heißt, ihre Fähigkeiten im Schach waren viel größer, höher als meine. Und jetzt haben wir das Wort brandgefährlich. Hier ist ein Beispiel. Es ist brandgefährlich, auf dieser Klippe entlang zu gehen. Die Gefahr abzustürzen ist sehr groß. Es ist nicht nur gefährlich, es ist brandgefährlich, also sehr unheimlich gefährlich. So, Adjektiv Nummer 10, knallhart. Dieser Satz jetzt hat einen stark umgangssprachlichen Charakter. Er hat knallhart mit ihr Schluss gemacht. Und hier bedeutet knallhart erbarmungslos, rücksichtslos, gewissenlos, brutal. Auf gewissenlose, erbarmungslose Art und Weise. Er hat knallhart mit ihr Schluss gemacht. Nummer 11, bitterböser. Hier ist ein Beispiel. Franzi hat ihrer ehemaligen Chefin eine bitterböse E-Mail geschrieben und sich über die ungerechte Behandlung in der Firma beschwert. Sie ist also sehr verärgert, verstimmt, könnte man auch sagen, und sie ist böse auf die Chefin, auf die Behandlung und sie schreibt jetzt eine gemeine und garstige E-Mail, um ihren Ärger auszudrücken. Sie ist bitterböse auf die Chefin oder sie hat eine bitterböse E-Mail geschrieben. Nummer 12. Wir haben jetzt ein Adjektiv, feuerrot. Peter ist vor 2 Tagen hingefallen und die Wunde am Bein ist immer noch feuerrot. Das bedeutet, sie ist immer noch sehr rot, so rot wie Feuer, könnte man sagen. Und sie brennt wahrscheinlich auch ganz dolle wie Feuer. Adjektiv Nummer 13, zuckersüß. Eine Orange, eine Mango, Weintrauben können zuckersüß sein. Aber auch eine Geste von jemandem, ein Verhalten von jemandem oder ein Welpe oder das Verhalten eines Kleinkindes beispielsweise kann zuckersüß sein und dann empfinden wir emotional etwas und wir finden das niedlich und entzückend. Adjektiv 14, hellwach. André war die halbe Nacht hellwach. Das bedeutet, er konnte gar nicht schlafen und er hat gar kein Auge zugetan. Er war hellwach. Riesengroß. Im Pazifik kann man super surfen, denn die Wellen sind riesengroß. Das heißt,
Die Wellen sind super groß, riesig oder sehr groß. Hundemüde, unser Adjektiv Nummer 16. Jens ist seit einer Woche schon hundemüde. Er hat einfach viel zu viel gearbeitet und sich keine Zeit für sich und für sein Wohlbefinden gegönnt. Er ist hundemüde, also kraftlos, erschöpft. Er hat keine Energie mehr. Und hier kommt ein Tipp von mir, der wichtig ist. Beim Übersetzen schreibe nicht tired like a dog. Korrekt wäre very, very tired oder erschöpft, exhausted. Der Grund ist, dass hier natürlich haben Hunde auch ein größeres Schlaf- und Ruhebedürfnis und daher rührt sich ja auch der Ausdruck. Es macht also Sinn. Aber beim Übersetzen vorsichtig sein. Die Bedeutung hier ist das Adjektiv. Die Hauptbedeutung liegt auf dem Adjektiv und zu Beginn haben wir eine Verstärkung, die die Bedeutung des Adjektivs verstärkt, aber vielleicht sollte man die Verstärkung als einzelnes Wort jetzt nicht übersetzen. Also das ist jetzt mein Tipp hier. Dieses Blatt fällt immer runter und ich weiß nicht, warum mir das so wichtig ist. Ich stelle es jetzt wieder darauf. Es steht symbolisch für den Herbst, für euch und es kringelt sich auch und das kommt wegen der Wärme dieser Heizung. Naja, das war jetzt nicht so wichtig. Wir kommen zum Adjektiv Nummer 17, scheißegal. Was andere Leute von ihm denken, ist ihm scheißegal. Und das bedeutet, es ist ihm total egal, was andere Leute von ihm denken. Also es spielt keine Rolle für ihn und er kümmert sich darum nicht, wie andere ihre Meinung über ihn formen. Es ist ihm nicht wichtig. Also was andere Leute über ihn denken, ist ihm scheißegal. So, wir kommen zum zusammengesetzten Adjektiv Nummer 18 und wir haben Hundeelend. Schon wieder Hunde. Nachdem sie etwas Schlechtes gegessen hatte, war ihr Hundeelend und sie musste erbrechen. Also ihr erging es miserabel und sie hatte wahrscheinlich Bauchschmerzen. Ihr war total übel und sie musste sich daher übergeben. Ihr war Hundeelend. Adjektiv Nummer 19, wildfremd. Alles kam ihm in Asien wildfremd vor. Völlig fremd, unbekannt und unvertraut. Also die Kultur und die Sprache und ja, das Essen. Also alles war wildfremd für ihn. Ganz neu. Vielleicht hat er das alles zum ersten Mal in seinem Leben erlebt. Wildfremd. Okidoki. Adjektiv Nummer 20. Bildhübsch. Die Katze, die ich gestern gestreichelt habe, war bildhübsch. Umwerfend schön, überwältigend attraktiv, besonders schön. Sie hatte grüne Augen, ein rotbraunes, weiches Fell, einen langen, buschigen Schwanz und ein wunderhübsches Gesicht. Sie war bildhübsch. Wir können auch sagen bildschön. Auch das ist ein zusammengesetztes Adjektiv. Adjektiv 21, ellenlang. Ich zum Beispiel, und das ist wirklich so, schreibe gerne ellenlange Briefe, also sehr lange Briefe, extrem lange Briefe, vielleicht übermäßig lang, viele Seiten lang, ellenlange Briefe. Und unser letztes Adjektiv für heute, astrein. Also diese Aufgabe hast du astrein erledigt. Und das bedeutet, die Aufgabe hast du tadellos gemacht. In der Umgangssprache hörst du das Wort astrein ganz oft.
Wir können zum Beispiel auch sagen, das war ein astreiner Abend und das bedeutet, der Abend war genial, der Abend war einwandfrei, der Abend war fabelhaft. Ja, und auch das Verhalten von einer Person kann astrein sein und das bedeutet moralisch, wunderbar, fehlerfrei, fair, bereichernd, wertschätzend. Das bedeutet astrein. Ja. So, nun wird es langsam dunkel und somit Zeit, das Video langsam zu beenden. Es ging heute also um die Verstärkung der Bedeutung der Adjektive durch diese Zusammensetzungen und das waren meine 22 Beispiele. Und ja, es gibt so viele von diesen wundervollen Adjektiven in der deutschen Sprache, die ganz sicher unsere Sprache bereichern. Und ich, wenn ich du wäre, würde sie auswendig lernen und dann kannst du sie vielleicht hier und da im Alltag herausfiltern und heraushören und zu wissen, dass diese Adjektive auch oft einen stark umgangssprachlichen Charakter haben, das ist wichtig. Interessant wäre für mich, ob auch über die Grenzen hinaus in der Schweiz, in Österreich, in diesen deutschsprachigen Ländern diese Adjektive eins zu eins existieren oder ob es da ganz andere Adjektive gibt. Und wenn du in der Schweiz oder in Österreich leben solltest, dann freue ich mich auf einen Kommentar unter diesem Video. Und ja, ich hoffe, dass du weiterhin quietschvergnügt Deutsch lernst. Du hast es erraten, quietschvergnügt ist ein weiteres verstärktes Adjektiv. Vergnügt ist das Adjektiv quietsch, kommt von quietschen, einem Verb. Und quietschvergnügt bedeutet fröhlich, mit bester Laune, unbeschwert, mit Heiterkeit. Also ich hoffe, dass du quietschvergnügt weiter Deutsch lernst. Und in diesem Sinne, mach's gut. Tschüssi.